Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu Part 6 von der Star Stable Story. Es ist ewig seither, wo ich da den letzten Part aufgenommen habe, und ich glaube, ein Teil von der Story fehlt jetzt da. Weil ich habe zum Zeitpunkt, bevor ich mit YouTube aufgehört habe, habe ich noch zwei weitere Parts, glaube ich, aufgenommen, die dann aber gelöscht, weil ich dann dachte, ja, ich gebe YouTube auf, ich mache das nicht mehr. Und darum fehlt jetzt da wahrscheinlich einiges. Aber ich mache da wieder, wo ich aufgehört habe. Ja, das wäre "Die Hexe weiß mehr". Das ist die nächste Story Quest und ich lese es da nicht durch. Sprich mit der Hexe Pi. Okay, wo ist sie? Ah, das ist das. Okay. Ich bin da auf der Papaya Nebula unterwegs. Mein Freund hat sie ja damals ausgesucht. Sie müsste irgendwo da oben sein, oder? Schnell auf der Map. Oh nein! Sie ist nicht da oben, sie ist bei ihrem Hexenhäusli. Och nö. Okay, ich lasse mir da Zeit. Ausser halt mit dem Vorlesen, aber das mache ich nicht. Ich lese es einfach durch. Weil ich habe die Hauptstory schon irgendwie mindestens dreimal durchgespielt. Oder gar viermal. Gut, die Wölfe lassen mich in Ruhe. Die Quest habe ich dann schon gemacht, dass sich die Wölfe beruhigen. Ich weiß nicht, wie lange das Projekt wird mit der Star Stable Story, weil ich werde da wahrscheinlich auch Nebenquests aufnehmen. Nämlich zumindest meine beiden Lieblingsquests, Night Dust Quest und Bunker Quest. Die werde ich auf jeden Fall aufnehmen. Wow, das sieht aber auch noch speziell aus. Ja, schade, jetzt ist es wieder weg. Okay, ich frage mich, was ich da im Briefkasten habe. Nämlich keine Ahnung. Okay, Zusammenzeug. Ich schaue das später mal an. Also ich lade das Outfit, das ich da habe, weil es passt perfekt zu der Inspiration, wo ich da den Account erstellt habe. Ich finde den Namen so herzig: Strawberry Blanket. A blanket of the stupid strawberries. Ich muss das Spiel wieder mal spielen, es ist so schön. So, jetzt wird tanzt. Oh yeah. Ah, jetzt muss man sich da rundum schleichen. Das habe ich auch schon viermal gemacht. Aber da ist jetzt gerade Schattensuche. Hey, die macht das Gleiche wie ich. Oh, musst aufpassen, da kommt im Fall wieder Retour. Nee, ich glaube, sie ist verwütscht worden. Oder hat es geschafft, eins von beiden. Pi, ich bin wieder da. Hello. Glühender Riss in der. Also. Der erste Tagesblocker. Juhui. Ich hätte es nicht gedacht, dass wir da einen haben, dann lasse ich mich schnell abholen. Und schnell übernachten. Nach 24 Stunden Ruhe gibt es neue Aufträge für dich. Das Komma, wo da ist. Irgendwie stört mich das. Ist das im Deutsch korrekt oder gehört das da gar nicht an? Okay, zurück zu der Kürbisfarm. Jetzt geht's ab zum Fischerdorf. Es ist einfach so viel hin und her geritten, es ist so furchtbar. Fische nach dem Taucherflaschenventil in der Nähe von Herrn Cartwright. Kann ich das vom Ross machen? Nein, ich muss absteigen, um. Oh mein Gott, ich hab ganz kurz vergessen, wie man vom Ross absteigt. Oh mein Gott. Ja, Fisch habe ich auch schon lange nicht mehr gemacht, da ist das toll. Gut gefischt, aber der Fisch ist entkommen. Vor allem ist das ein Fisch, den ich da will angeln. Salut. So random einfach. Okay, frage Jasper, ob er etwas besitzt. Okay, jetzt kommt, glaub ich, das mit dem Staubsauger. Glaub's. Kann ich auch irgendwie da durch? Okay, nein, wow! Das geht nicht. So, Jasper. Hast du irgendetwas, wo da kann helfen? So fängt man einen Schattensucher. Hallo, Venny. Okay, im Schuppen anschauen. Also das wäre da hinten. Okay, gibt's da etwas? Jawohl, da ist ein Staubsauger. So, gehen wir wieder raus. Und der nächste Tagesblocker. Grossartig. Ich bin wieder zurück. Mit wem muss ich jetzt reden? Ah, mit Pi wahrscheinlich. Ja, okay. Sieh dir das Meisterwerk an. Okay, verbinde den Staubsauger mit der Taucherflasche. Okay. Hokus Pokus, Abracadabra, Pfiff und Pfuff. Was ist denn das für ein Spruch? Pis fantastischer Schattensauger. Okay. Peng Peng. Oh ja. Gut, jetzt müssen wir so einen einsammeln. Muss ich jetzt allen Ernstes nach Valedale? Okay. Willkommen, Vanny. Du willst mir etwas zeigen? Schattensauger? Oh, cool. Hasenstaub brauche ich ja mal überhaupt nicht. Das da. Nettkraut. Sind sie aber auch noch kreativ mit dem Namen. Boah, ich freue mich jetzt schon aufs Halloween-Event, wenn ich da so die goldigen Wälder anschaue. Allgemein freue ich mich schon ziemlich auf den Herbst, weil wir haben jetzt August, Mitte August eigentlich. Und das heißt, der Herbst kommt eigentlich bald. Ich bin wieder da, Pi. Hello. Ui. Ui, ui, ui. Gut. Beeil dich, sobald sie weg sind, müssen wir den Riss schließen. Fange den Rest der Schattenwesen, platziere den Schattensauger auf dem Boden und nimm dich in Acht. Ich kann mich auch in 9 nehmen, nicht in 8. Was? Schon, lauf, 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 lauf. Und ich bin in Deckung. Ho. Das ist knapp. Ja gut, so knapp jetzt auch wieder nicht, aber trotzdem. Oh mein Gott, schaffe ich das? Nein, ich schaffe es nicht. Obwohl. Gut. Das war jetzt eher knapp gewesen. Jetzt haben wir den und jetzt noch zum letzten. Okay, einfach weg, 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 weg. Das ist jetzt auch knapp gewesen, aber ich habe es jetzt relativ schnell geschafft. Hat das jetzt nicht gezählt? Wieso hat das nicht gezählt? Gut, dann heisst es halt noch mehr warten, bis er wieder dort rauf geht. Und klappt's dann mal? Jawohl, es hat funktioniert. Jetzt müssen wir wieder zu der Hexe zurück. Aber wieso, wenn ich schon da oben bin? Nur damit ich das alles nochmal durchlaufen kann. So viel hin und her. Gut, ich habe jetzt alle Schattensuche eingesaugt. Mal schauen. Puff. Was Puff? Bring die Lichtwesen zum Riss und setze sie auf die Erde. Okay. Jetzt geht's nochmal da rauf. Okay, was passiert jetzt, wenn ich die da hin tue? Arbeiten. Was? Hä? Seit wann könnt ihr reden? Ja, nice. Hey. Schließe den Riss. Okay. Jetzt ist es so, wie es ursprünglich hätte sollen sein. Perfekt. Wenn ich noch einmal da rauf muss, friss ich einen Bessen. So, der Lederriss ist geschlossen. Pi. Gut gemacht, Vanny. Yay. Weiter nach Valedale. Wer sagt, dass ich reite? Ich nehme den Transporter. So, Elisabeth, genau. So heißt sie. Pandoria. Und jetzt da? In einer rosa Wolke, Silverglade. Ah, jetzt muss ich Silverglade retten. Okay. Silverglade Village, here I come. Uiui, jetzt hat es da einen ganz silberglätte Riss. Und die Leute haben Panik und so. Die reiten einfach voll entspannt da durch, als ob nichts wäre. Und Alex ist auch da. Hoi, Alex. Was passiert, wenn man das Jumpy reitet da in Silverglade? Wenn man die Quest offen hat. Okay, reite zu Pi im Wald und fragst nach dem Schattensaug. Dies ist ein Notfall. Okay, welcher Wald? Ah, da oben. Schon wieder? Wirklich? Okay, es gibt auch noch Spezielles, wie dahinter so alles ladet oder halt eben nicht ladet und dann einfach so schwebende Bäume in der Luft sind. Oh, lol. Okay, nicht, aber okay, ich habe gerade einen Stern gesehen. Da hole ich jetzt einfach, obwohl mir Sterne auf den anderen Accounts eigentlich egal sind. Jawoll! Da hinten hat es nämlich auch einen. Da irgendwo hinten. Aber den hole ich jetzt nicht. Okay, wieso? Wieso? Sie gerade doppelt? Alles okay bei dir, Pi? Reite Silverglade. Okay, warte, was? Reite Silverglade. Reite Silverglade zur Hilfe. Es gibt aber noch Spezielles in der Ferne. Oh, das arme Silverglade. Gut, wie macht das jetzt? Also. Das sind wirklich wie ein Staubsauger. Jetzt mal tut der Riss anbeten. Oder was macht er? Ja, hallo? Ich drücke bringt irgendwie nichts mehr. Okay, gut zu wissen. Und die Leute chillen da einfach. Und der Schatzsucher ist voll in denen drin. Aufsaugung im Gange. Aber so etwas von. Okay, sprich mit Fred im geheimen Steinkreis. Gut, das ist Valedale. Okay. Eigentlich Valedale Village. Gut, dann gehen wir mal dort hin. Gut, aber ich denke, das machen wir erst im nächsten Part. Im nächsten Part gehen wir dann da in Steinkreis, reden mit dem Fripp und so weiter. Und ja, und hoffentlich können wir dann auch Silverglade retten, auch von diesen Rissen, nicht nur vor der Schattensuche. Genau, ich hoffe, euch hat das Video gefallen, ich habe ein bisschen unterhalten und so. Und dann sehen wir uns im nächsten Part oder einfach im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.